Hallo, kennst du den Oswald, der coolste Hund in dieser Stadt? Er tut gern Katzen jagen, das findet er drum mega glatt. Er wär so gern ein Detektiv, der beste Schnüffler weit und breit. Vor ihm kann niemand sicher sein, egal ob's regnet oder schneit. Der Oswald, der ist gut, nur meistens oberfaul. Und leitet er sich auf die Lauer, findet er die richtige Spur. Hoi miteinander. Ich hocke da gerade im Garten von der Isabel und höre zu, wie die anderen. Aber halt, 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 halt. Zuerst muss ich vielleicht doch einmal sagen, wer ich überhaupt bin. Also, ich bin der Oswald, dem Timo sein Hund. Ich bin eine Mischung aus einem Terrier und einem, ja, das kommt jetzt ja nicht so drauf an. Seit dem Timo seinem Geburtstag hat sich viel geändert in meinem Leben. Der Timo hat nämlich einen Computer bekommen. Seit da hat er nicht mehr viel Zeit für mich. Er hockt immer vor dem blöden Ding und drückt auf all diesen Tasten rum und macht so ein schambar gescheites Gesicht dabei. Darum habe ich heute Nachmittag nicht schlecht gestaunt, wo der Timo sagt, wir machen miteinander einen Ausflug. Ja, weil das hat er schon lange nicht mehr gesagt. Er ist auf dem Velo gefahren und ich bin nebendran hergerannt. Er hat mich so richtig durch die Stadt durchgejagt. Ja, ich bin im Moment ein bisschen dick. Ja, ich bin halt manchmal traurig, weil der Timo so wenig Zeit hat für mich und ja, dann isse ich halt amig ein bisschen viel. Ja, und dann habe ich nicht so gut mögen und habe von lauter Erschöpfung müssen stehen bleiben und verschnaufen. Der Timo hat mich dann in sein Körbli von seinem Velo gesetzt und ja, da ist es viel bequemer weitergegangen. Nach ein paar Minuten sind wir dann bei der Isabel dihei gsi. Und da hocke ich jetzt, zusammen mit dem Timo, der Isabel, dem Sven und dem Yusuf. Sie warten nun auf Maruscha. Die fünf Freunde wollen nämlich einen Detektivclub gründen. Sie sind all grosse Fans von den Spürnasen-Krimis. Und sie sind beim Lesen von diesen Büchern auf die Idee gekommen, selber so Spürnase zu werden. Darum hocken sie jetzt da und wollen den Detektivclub gründen. Also zuerst müssen wir für den Club einen Namen haben. Isabel, hast du eine Idee? Mich dunkt's, wir müssen auf die Maruscha warten. Sie hat doch den Club wollen gründen. Und was meinst du, Yusuf? Wegen mir müsste Maruscha gar nicht mehr machen. Ich weiss sowieso nicht, ob das etwas wird mit dem Club.